Fuck it. Das war scheiße. Egal, aber wie soll man das machen? Ich glaube, ich habe da einfach nur falsch die Farbe gewechselt. Na, fick ihn und ich vergesse es immer wieder am Anfang. Das sind jetzt einfach nur Dummheitsfehler. Rot. Vorsorge, dann grün. Dann wieder rot. Gelb. Manja, easy peasy. Bonus, ja, Bonus habe ich auch noch, klar. Waves. Oh, waves klingt gut. Das klingt nach schön flow, schön durch. Waven. Ja, oder wie man das nennt. Ich will am Anfang mitnehmen, einfach so aus Protest. Wir müssen rollen lassen. Gut, dass man das auch am Anfang so kann. Rollen lassen. Oh, ich habe sogar gebremst. Gelb. Rot. Fick dich. So, jetzt das zweite Mal bremsen, weil bremsen anscheinend gut ist. Laut Gerüchten. Rot. Oh, fick dich. Oh, toll. Ja, ich chill da jetzt mal so ein bisschen. Rot, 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 rot. Ich warte, das wird mich noch richtig viele Nerven kosten. Und gelb. Rot. Dann kommen grün. Dann kommen wieder gelb. Dann kommt... Ja, eigentlich nichts. Er hat einen. Er hat einen gaben auch Bonus. Ja, bla. Crazy Loops. Looping sind geil. Looping sind noch besser als Wellen. Und jetzt hätten wir rot. Ja, da hätten wir rot. Ja, sehr gutes rot. Rot. Grün. Weiter grün. Dann rot. Rot, dann gelb. Wir haben echt nur ein Musikstück hier drin, das ist voll ätzend. Nur right path. Oh, Rotkäppchen, du darfst nicht vom rechten Weg abkommen. Alter, immer noch dasselbe Musikstück. Oh, fuck, welcher Weg, welcher Weg? Erstmal oben. Grün, äh, fuck, nein, äh, oh, fisch dich doch. Äh, rot, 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 rot. Dann war's grün. Nein, das ist blau. Das ist verkacktes Blau. Grün. Schaff ich das? Alter, ich schaff das mal. Na, fick dich. Ich bin jetzt im Arsch. Also rot, dann grün, dann gelb. Rot, grün, dann gelb. Dann nichts mehr. Was war's, ernsthaft? War das ernsthaft der schnellste Weg. Okay. Dann evil Spaghetti. Ey, wann das ja schon das vorletzte Level ist, ne? Wehe, da gibt's keine zweite Seite. Rot. Grün, grün, oh, fuck. Rot. Grün. Gelb. Und, fisch dich. Was für eine Flex man hier haben muss. Sieht so einfach aus, ne? Aber... Na, fisch dich doch. Grün. Gelb. Rot. Und, fisch dich. Gut, fisch dich. Rot. Grün. Grün. Gelb. Rot. Grün. Grün, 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 grün. Oh. Alter, viel zu viele crazy Loops. Gelb. Alter. Was soll denn das für eine Scheiß? Gelb. Rot. Rot. Grün. Und schon. So was, oh, war das doch schwer genug. Final Test, ja. Das ist alles hier noch das Intro, also das Tutorial oder wie. Vielleicht geht's dann so mit Epilepsie-Kram weiter oder was. Oh, fuck, ich seh schon, kam. Rot. Grün. Alter. Rot. Grün. Alter, ja, von wegen die Minikarte benutzen wir uns zum Planen. Zieh mir noch kaum. Rot. Ah, toll, ja, nicht so früh, Rot. Stepp. Grün. Rot. Gelb. Nein. Grün. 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 Fick dich. Nochmal. Was ist denn da unten? Rot. Grün. Gelb. Rot. Grün. Gelb. Ja, einfach mal vollkommen alles ignorieren. Ich bin beschädigt. Ich bin beschädigt. Ich bin beschädigt. scheme. Ah, das war knapp genug. Dann kommt... Rot. Grün oder gelb? Ah, hätte ich schon Grün nehmen müssen. Ficken. Das ist viel zu krass. Man fliegt und man weiß einfach nicht, warum man aufkommt. Ah, das war jetzt ein totaler Murks. Das waren noch mehr Murks. Aha, das war ein bisschen schwer reagiert, aber ich denke lieber später als nie. So, Rot. Grün. Gelb. Ah, fuck, viel zu spät. Ich hab echt die Reflexe an der toten Katze, ne? Dann Rot. Grün. Gelb. Ey, und wie ich's einfach nicht gebacken kriege, ne? Rot. Grün. Gelb. Dann. War er grün oder dann war er rot? Grün. Rot. Gelb. Rot. Fuck. Ah, nein, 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 nein. Final Test, so. Ja, wir rennen an. Ficken. Warum dauert das rennen so lange? Nein, so ein Flash-Spiel, das kann doch nicht viel verbrauchen. Oh, fuck, ah, jetzt bin ich wieder vollkommen raus, jetzt rot. Rot. Grün. Boah, ich komm mir vor wie bei so einem Kinderspiel für halt Dreijährige, die gerade neue Farben lernen müssen oder so. Und ich bin voll am Versagen dabei. Rot. Grün. Rot. Grün. Gelb. Dann war es wieder grün und rot. Grün. Rot. Gelb. Rot. Oh, ja. Oh, und so viel Versagen auf einmal, das ist echt krass. Rot. Deshalb auch mit ein bisschen mehr Speed machen. Oh, fuck. Zufrieden. So. Ja komm, stirb direkt. Das müssen wir auch mal danach machen. Oder ein bisschen nicht. Rot. Rot. Grün. Gelb. Dann war es gleich wieder grün und rot. Grün. Rot. Gelb. Rot. Jetzt wieder richtig in Schwung. Rüber. Das war knapp genug. Und Alter. Nicht sterben, nicht sterben. Fick dich! Alter, und ich krieg mich grad wieder auf, ne? Sowas passiert, wenn ich nicht müde bin, während ich aufnehme. Ich bin einfach viel zu gut. Und dass selbe Lied in der Enddurchstreife, ne? Ist auch irgendwie zum Kotzen. Rot. Nee. Grün. Ha! Nein! Nein! Ich war endlich da! Flieg, du Flitzer! Flieg! Flieg! Grün. Gelb. Jetzt hier einfach mal ein bisschen mehr Anlauf nehmen. Dann. Rot. Gelb. Rot. Fliegen. Grün. Und dann gelb. Dann. Und kein gelb mehr. Und warte auf. Ficken. Und dann rutschen. Mir ist die Zeit jetzt vollkommen egal. So. Und dann. Alter. Es hat viel zu lange gedauert. Krass. Das war's. Das. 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 Clear. Save. Data. Final Test. Sonst was. Das war's. Endshaft. Fick dich. Ja. Ja. Menü noch was. Irgendwie. Play more games. Ja. Pff. Ja. War halt ein kurzes Spiel. War ein bisschen kurz. Ich mein. Hätte ich nicht so abgelost. Und mich ein bisschen konzentriert. Alter. Es hätte Spaß haben können. Das spielt doch Potenzial. Es ist einfach viel zu kurz. Ich mein so ein Spiel das man in 23 Minuten ungefähr durch spielt. Also bitte. Nicht mit mir.